Sommergedicht von Wilhelm Busch Der Winter ging, der Sommer kam. Er bringt aufs Neue wieder den viel beliebten Wunderkram, der Blumen und der Lieder. Wie das so wechselt, Jahr um Jahr, betrachte ich fast mit Sorgen. Was lebte, starb, was ist, es war und heute wird zu morgen. Stets muss die Bildnerin Natur den alten Ton benutzen, im Haus und Garten, Wald und Flur, zu ihren neuen Skizzen.